Erinnerungen. Sie sind dafür verantwortlich, dass wir wissen, was passierte. Alles, woran du dich erinnerst, definiert dich selbst und die Art und Weise, wie du dich verhältst. Es ist eine Schande, dass die Menschen nicht von Dingen beeinflusst werden, an die sie sich nicht mehr erinnern. Ganz besonders du bist damit gemeint. Erinnerungen sind eine witzige Sache, denn wenn dir manchmal etwas so wundervoll Furchteinflößendes passiert, blockiert es dein dummes Verständlein, um dich zu beschützen. Während es vielleicht zu deinen Gunsten geschieht, tötet es mich beinahe, wenn ich sehe, wie es dir diese Dinge wegnimmt. Wundervolle Dinge sind dir passiert. Schrecklich wundervolle Dinge. Aber selbst wenn du es vergessen hast, werde ich mich immer daran erinnern. Denn ich habe dich bei jedem Schritt begleitet. Ich war es, der in den Schatten stand und dich beobachtete. Dich folterte. Du hast solch eine exquisite Furcht, von der ich einfach nicht genug haben kann. Wieder und wieder brachte ich dir die aufregendste Zeit des Lebens und schaute dir zu, während du unter diesem grausamen Terror zusammengebrochen bist. Du warst berauschend. Wenn ich dir doch nur für immer beim Leiden zuschauen könnte. Aber dein dummes Verständlein. Jedes Mal hast du einfach den ganzen Spaß, den wir hatten, vergessen und so getan, als wäre es nie passiert. Aber selbst du liest und hörst so grauenvolle Dinge und hast dasselbe Vergnügen daran, wie ich es habe. Dennoch wirst du dir nie vorstellen können, wie großartig es ist, dabei zuzusehen, wenn sie durchgestanden werden. Keine dieser Geschichten kann mit dem Schrecken, mit dem du konfrontiert wurdest, mithalten. Ich möchte mehr Spaß mit dir haben und auch mehr Zeit mit dir verbringen. Ich möchte dich wieder und wieder bestürzt schreien hören. Ich möchte deine Qual millionenfach erleben. Ich wünschte nur, du würdest dich an die Angst erinnern, die ich dir geschenkt habe. Ich wünschte, du würdest dich an mich erinnern und in der Nacht vor Angst weinen. Es freut mich jedes Mal, wenn du eines meiner Gräuel siehst. Und du bist immer so einfallsreich und findest einen Weg, um weiterzuleben, ohne dabei deine Gliedmaßen zu verlieren. Wenn ich nur zusehen könnte, wie du stirbst, während du ängstlich um dein Leben schreist, wenn du nur diese eine letzte Erinnerung an mich hättest, wie ich dich in deine Angst ertrinken lasse und um Gnade winselst, während Tränen über dein Gesicht fließen. Ich würde dir sagen, dass ich dich liebe und ich dir für all die tolle Zeit danken möchte, die du mit mir geteilt hast. Ich glaube, ich würde mich wirklich freuen, wenn ich zusehen könnte, wie du in deiner endgültigen, sterbenden Verzweiflung versinkst. Wenn du schlau bist, solltest du die Lichter nicht ausschalten und so tun, als würdest du die seltsamen Geräusche nicht hören. Du solltest dich nicht ablenken und nicht alleine bleiben, überzeugt, dass es dir gut geht. Denn erinnerst du dich an das letzte Mal? Nein, ich denke, das tust du nicht.